Der Ford Mustang, die Kultikone aus den USA. Und trotzdem ist der neben mir stehende 5-Liter V8 kein echter Ami. Denn zum ersten Mal kann ich in Europa auch zu einem Ford-Händler gehen und einen Mustang bestellen. Dass dabei ein gewisser Kompromiss entsteht, ist irgendwie unumgänglich. Doch wie genau fährt sich so ein Kompromiss eigentlich? Finden wir es heraus. Der neue Ford Mustang ist seit Sommer 2015 als Coupé und Cabrio erhältlich, wobei man das Coupé traditionell besser als Fastback bezeichnen sollte. Da der Testwagen mit dem großen V8-Motor auffährt, heißt er korrekterweise also Ford Mustang GT Fastback. Wer auf das Flair eines amerikanischen Diners steht, der wird sich auch im Innenraum des 2015er Mustangs wohlfühlen. Die breiten Ledersitze sind sehr bequem, auch wenn man sich bei sportlicher Fahrweise etwas mehr Seitenhalt wünschen könnte. Doch der Mustang wurde eben nicht gebaut, um Rundenzeiten zu unterbieten und Geschwindigkeitsrekorde aufzustellen. Sein Revier sind die endlosen Highways in der Prärie. Obwohl der Mustang demnach angeblich auf kurvigen Landstraßen und im dichten Stadtverkehr nichts zu suchen hat, bekam gerade das Fahrwerk einige Features, die ihn für europäische Straßen rüsten sollen. Nimmt man sich das Original von 1964 zum Vorbild, so müsste dieser Mustang ganz spartanisch ausgestattet sein. Das gilt nicht nur für den Innenraum, sondern auch für den Untersatz. Von Einzelradaufhängung und McPherson-Federbeinen verstand man damals noch nicht sehr viel. Doch das hat sich geändert. Der neue Mustang ist mit Einzelradaufhängung unterwegs und die Starrachse wurde rausgeschmissen. Und dadurch soll sich neben dem Fahrverhalten auch der Komfort verbessern. Den Unterschied zu einem Mustang mit Starrachse merkt man wahrscheinlich nur im direkten Vergleich. Was sich aber auch so sagen lässt, der Wagen ist zwar auf kurzen Bodenwellen recht forsch unterwegs, fährt sich aber ansonsten straff und agil wie ein Europäer. Auch wenn das Fahrverhalten den europäischen Fahrzeugen schon ähnelt, gibt es doch ein entscheidendes Detail, woran man einen Ami schon von weitem erkennt. Hört ihr das? Man muss bei einem Mustang gar nicht voll drauflatschen, um eine Sinfonie für die Ohren zu bekommen, sondern bei normaler Stadtfahrt reicht immer so ein leichter Gasstoß aus. Ich finde das herrlich. So Max, nun hast du aber genug rumgespielt. Wir wollen hier doch schließlich ein Auto testen und nicht nur die eigenen Sinne verwöhnen. Außencheck. Erinnern wir uns doch kurz an den Mustang von 1964. Dieser war wegweisend für die damals neue Wagenklasse der sogenannten Pony Cars. Pony deshalb, weil die Fahrzeuge für das, was sie unter der Haube hatten, recht klein und leicht waren. Von klein und leicht kann man aber beim neuen Mustang überhaupt nicht mehr sprechen. 4,78 Meter lang und 1,7 Tonnen schwer. Da macht sich dann schon die amerikanische Herkunft bemerkbar. Trotzdem finde ich, hat der Mustang kein wuchtiges Erscheinungsbild bekommen, sondern wirkt gerade an der Front durch die vielen Karosseriefalte hier und auf der Motorhaube sehr bissig. Das haben die schon ganz gut hinbekommen. Dieses kleine Pony im Kühlergrill, die recht schmalen Scheinwerfer, dazu noch vorne diese kleine Lippe wie beim Mach 1 der ersten Generation. Auch ein gewisses Retro-Design ist zu erkennen. Einige Feinheiten der Urmodelle wurden ziemlich originalgetreu übernommen. Gerade am Heck findet man viele Designelemente des klassischen Vorgängers. So zum Beispiel die dreigeteilten Rückleuchten oder aber das schwarze Verbindungselement hier am Heckdeckel. Und weil ich vorhin schon sagte, der Mustang ist nicht prollig. Ich finde auch die Abgasanlage für das, was hier drin steckt, immer noch recht bescheiden. Der Mustang, gerade als GT, muss eben nicht optisch auftrumpfen, sondern er ist einfach da. Und spätestens, wenn man den Motor anmacht, weiß sowieso jeder, wer hier den größten hat. Es könnte ruhig so weitergehen. Stundenlang das V8-Blubbern im Leerlauf genießen oder das Bollern bei der Beschleunigung. Wie man es auch wünscht, der Motor im Mustang beherrscht jede Melodie. Aber halt, wir wollen ja noch ein bisschen informativ bleiben, deshalb kurzer Innenraumcheck. Richtig gut gefällt mir wieder, dass Ford sich beim Cockpit-Design am 50 Jahre alten Vorgänger orientiert hat. Das Dashboard kennt man hier so ähnlich schon aus dem Oldtimer. Das Schwierige bei diesem Cockpit-Design ist allerdings, so wirklich ergonomisch ist es nicht. Ja, das Armaturenbrett türmt ja vor einem, auch das Lenkrad ist recht groß und könnte fast schon als sperrig bezeichnet werden. Eine richtig gute Sitzposition habe ich auch noch nicht so ganz gefunden und dazu kommt dann noch die Anordnung der Schalter, bei der man schon zweimal hingucken muss. Böse Töne, die das Cockpit des Mustangs hier kritisieren, allerdings muss man das auch in gewisser Weise in Relation setzen. Vom Entertainment braucht man sowieso nicht so viel, die Musik kommt vorne aus 5 Litern Hubraum und auch der Rest ist eben Gewöhnungssache. Wer den Wagen privat fährt, der wird nach kurzer Zeit seine persönlichen Einstellungen gefunden haben und muss dann auch nicht mehr viel nachregeln. Der Innenraum ist eben etwas anders eingerichtet, als man es vom deutschen Einheitsbrei kennt. Dabei hat diese Gestaltung auch positive Seiten.
Kippschalter im Flugzeugdesign und das etwas dünne Lenkrad mit sauberen Ziernähten passen einfach zum Charakter des Mustangs. Es bringt ja nicht viel, einer amerikanischen Legende einen europäischen Innenraum aufzuzwingen. Wie europäisch darf er denn nun sein, der neue Ford Mustang? Bevor man beim V8 über Zylinderabschaltung und Start-Stopp-Automatik künstlich ein umweltneutrales Bild hervorruft, dachte man sich bei Ford, weniger ist mehr. Deshalb stehen hier in Europa 2 Motoren zur Auswahl und neben dem V8, der im Testwagen verbaut ist, gibt es auch einen 2,3 Liter Vierzylinder Turbomotor, der EcoBoost-Familie angehört. Und auch wenn dieser mit über 300 PS ja ganz akzeptable Leistungsdaten bietet, ganz ehrlich, so ein Vierzylinder gehört hier einfach nicht rein. Und das sagen auch die Verkäufer selbst, der V8, der muss sein, anders raubt man dem Mustang seine Seele. Deshalb kümmern wir uns lieber um den 8-Zylinder. Der zeigt sich besonders mit der Automatik von seiner entspannten Seite. Jegliche Leistungsreserven schüttelt er locker aus dem Handgelenk und Vollgas ist nur selten nötig, um dem Pferdchen seine Sporen zu geben. Schaltet man aber in der Automatik auf S und per Kippschalter in den Sport Plus Modus, so merkt man, 421 Pferde wollen geritten werden. Die 530 Newtonmeter sorgen für vehementen Vortrieb und werden erst recht spät durch die Traktionskontrolle eingeregelt. Was ist er denn nun, der neue Mustang? Ist er Ami? Ist er Europäer? Ist er Europäer mit amerikanischen Wurzeln? Ich glaube, genau das trifft es am besten. Man merkt durchaus, dass der neue Mustang auf den europäischen Markt zugeschnitten wurde. Das bedeutet Abstriche bei der Motorenauswahl. Ehrlich Ford, ein Vierzylinder, wer kauft sowas? Andererseits bringt die doppelte Staatsbürgerschaft des Mustangs aber auch Vorteile mit sich. Moderne Fahrwerkstechnik und ein zeitgemäßes Infotainment-System sind nur Auszüge davon. Es tut dem Modell also eigentlich ganz gut, mal nach Europa zu kommen. Wirklich interessant wird der neue Mustang vor allem beim Blick aufs Preisschild. 42.000 € für 421 PS und ein 5 Liter V8, das ist eine Ansage. Das gibt es auch nirgendwo anders und das ist eben den Kompromissen geschuldet, die man bei diesem Euro-Amerikaner eingehen muss. Ja, also eins muss ich noch sagen zum Schluss. So viel Spaß wie der V8 im Mustang auch macht, der Tankwart wird in Zukunft dein bester Freund werden. 20 Liter gehen gut und gerne mal durch im Stadtbetrieb und das, was man am Grundpreis für dieses Fahrzeug spart, wird man spätestens an der Zapfsäule wieder los. Aber gut, man gönnt sich ja sonst nichts. Deshalb mache ich mir jetzt noch ein bisschen AC/DC an, setze meinen Cowboy-Hut auf und genieße dann die endlosen Highways in der Prärie. Na, oder fürs Erste die W96. Bis dahin, gute Fahrt.